Bismarck ist ein Quantensprung für die Deutschen. Und nein, keine Frage, Bismarck ist genauso leistungsfähig wie alles, was die Briten haben. Was wäre, wenn das furchterregendste Schlachtschiff des Zweiten Weltkriegs nicht einfach gesunken wäre, sondern sich wie eine Zeitkapsel versiegelt hätte? Bismarck ist ein äußerst beeindruckendes Kriegsschiff. Sie ist extrem gefährlich. 3 Meilen tief, unter dem zermalmenden Druck des Ozeans, fanden Taucher etwas im Kontrollraum der Bismarck, das nicht existieren sollte. Schau dir das an, schau dir das an. Ich glaube, wir haben hier etwas gefunden. Ein Notizbuch mit lesbarer Tinte. Ein Kompass ohne Magnet. Ein rotes Licht, das in der Dunkelheit pulsierte. Und eine versiegelte Luke, die sich weigert, sich zu öffnen. Was hat die Bismarck wirklich verborgen? Technologie, die ihrer Zeit voraus war, oder etwas noch Beunruhigenderes? Der verschwundene Sprachsender. Gerade als das Team dachte, es hätte jeden Quadratzentimeter des Kontrollraums dokumentiert, fiel ihnen auf, dass etwas fehlte. Weg! Herausgerissen! Als hätte jemand es mitgenommen, bevor das Schiff sank. Über dem, was vom Navigationspult übrig war, befand sich eine Reihe leerer Halterungen, fest in die Wand geschraubt. Halterungen, die genau für ein bestimmtes Gerät gedacht waren. Den Funkgerät, den sicheren Sprachsender des Schiffs. Das war kein einfaches Funkgerät. Es handelte sich um das verschlüsselte Kurzstreckenkommandosystem der Bismarck, das kodierte Nachrichten zwischen Kontrollraum, Artillerietürmen und sogar den Begleitschiffen der Flotte übertragen konnte. Ohne dieses Gerät konnte der Admiral keine Angriffe koordinieren, keine Hilfe rufen, keine letzten Befehle erteilen. Das war kein einfaches Funkgerät. Es handelte sich um das verschlüsselte Kurzstreckenkommandosystem der Bismarck, das kodierte Nachrichten zwischen Kontrollraum, Artillerietürmen und sogar den Begleitschiffen der Flotte übertragen konnte. Ohne dieses Gerät konnte der Admiral keine Angriffe koordinieren, keine Hilfe rufen, keine letzten Befehle erteilen. Und doch war es nicht da. Nicht zerstört, nicht durch Feuer geschmolzen. Es war sauber entfernt worden. Die Schraubenmuster waren noch deutlich sichtbar. Keine Explosionsspuren, keine zerrissenen Kabel, nur Leere. Warum sollte jemand so etwas mitnehmen? Und vor allem, wann? Wenn es herausgerissen wurde, bevor das Schiff sank, bedeutet das, dass jemand genau wusste, was kommen würde. Jemand hat inmitten der Belagerung priorisiert, genau dieses Stück Technologie zu entfernen. Aber hier beginnt der Kaninchenbau. Einige Nachkriegsgeheimdienstarchive, darunter britische Entschlüsselungsprotokolle aus Bletchley Park, erwähnen einen plötzlichen Funk-Blackout in der letzten Stunde der Schlacht um die Bismarck. Vollkommene Stille. Keine Befehle mehr, keine Signale. Einfach nichts. Und das ist keine bloße Theorie. Überlebende aus dem Maschinenraum schworen, dass sie niemals einen Sprengbefehl per Stimme erhalten hätten, nur durch Boten, die mit bleichen Gesichtern und weit aufgerissenen Augen herbeigerannt kamen. Einer von ihnen sagte sogar, sie sagten uns, wir sollten so tun, als hätten wir es nie über die Leitung gehört. Was, wenn das daran lag, dass der Sender bereits weg war? Und jetzt kommt noch etwas hinzu. Anfang der 2000er Jahre tauchte online ein durchgesickertes Memo der deutschen Kriegsmarine auf, das von fehlender Verschlüsselungshardware an Bord der Bismarck sprach, Geräte mit dem Codenamen Ceralan, was ungefähr Zerfallskern bedeutet. Manche behaupten, es habe sich um einen frühen Versuch gehandelt, selbstzerstörende Kommunikationstechnik zu entwickeln, die sich bei Kompromittierung schmelzen oder korruptieren sollte. Die Halterung im Kontrollraum passt exakt in Größe und Verdrahtungsschema zu genau diesem System. Also entweder hat jemand es entfernt oder es hat sich selbst gelöscht. In beiden Fällen ist das Ergebnis dasselbe. Niemand weiß, was die Bismarck in ihren letzten Momenten gesagt hat. Das letzte Gespräch des Schiffs restlos ausgelöscht. 1,4. Rapido. Ein vergessenes Nazi-Experiment. Kurz nachdem das erhaltene Notizbuch das Team in Staunen versetzt hatte, jagte ihnen etwas anderes, eiskalte Schauer über den Rücken. Der ROV bewegte sich weiter vorsichtig durch die Admiralsbrücke und schwebte in der Nähe des Hauptkompassgehäuses des Schiffs. Ein dicker, gepanzerter Zylinder, gebaut, um direkten Beschuss zu überstehen. Doch als die Sonar- und Magnetfelddaten auf dem Bildschirm des Tauchgeräts aufgerufen wurden, stimmte etwas nicht. Es gab keine magnetische Signatur. Gar keine. Das hätte unmöglich sein sollen. Schlachtschiffe dieser Ära verließen sich auf magnetische Kompasse, die in schwerem Metall eingeschlossen und durch Schichten aus Stahlschutz abgeschirmt waren.
Sie mussten Stürme, Bomben und Chaos überstehen. Doch hier kamen die Messwerte kalt zurück. Es war, als wäre der Kompass gar nicht da. Also passten die Taucher ihre Sensoren an, vielleicht hatte der Schaden alles durcheinander gebracht. Nein, sie scannten erneut. Immer noch nichts. Und genau in diesem Moment erinnerte sich einer der Ingenieure an der Mission an etwas, das in obskuren deutschen Marinedokumenten begraben lag. Etwas, worüber selbst Historiker kaum sprechen. Die Bismarck hat möglicherweise gar keinen herkömmlichen magnetischen Kompass verwendet. Bereits Ende der 1930er Jahre begann die deutsche Kriegsmarine mit frühen gyroskopischen Navigationssystemen zu experimentieren, insbesondere mit dem Anuz-Kima-Kreiselkompass, einer streng geheimen Technologie, die normalerweise U-Booten vorbehalten war. Im Gegensatz zu magnetischen Kompassen waren Kreiselkompasse unabhängig vom Magnetfeld der Erde. Sie nutzten schnell rotierende Schwungräder, um das wahre Nord zu bestimmen, unbeeinflusst von Metallstörungen oder feindlicher Störsendung. U-Boote brauchten diese Präzision. Aber warum sollte ein Überwasserschlachtschiff so etwas haben? Und warum in einem schwer gepanzerten, versiegelten Zylinder eingebaut, wenn es nicht mehr als ein Kompass war? Manche Militärforscher glauben, dass das Gyrosystem der Bismarck ein Dual-Use-Gerät gewesen sein könnte, teils Navigation, teils Signalverschlüsseler. Andere vermuten, es habe als Synchronisationseinheit für geheime Waffensysteme gedient, etwa für experimentelle Langstreckenzielerfassung oder verschlüsselte Kommunikation, die bis heute nicht vollständig freigegeben wurde. Aber hier kommt der eigentliche Hammer. In den Tauchprotokollen von 212 notierte das Team, dass das Material rund um den Kompass kein normales Stahl war. Es registrierte sich eher wie eine Nickel-Titan-Legierung, etwas, das seinerzeit weit voraus war, fast schon Luftfahrt geeignet. Und das hätte in einem Kriegsschiff aus dem Zweiten Weltkrieg einfach nicht existieren dürfen. Das ölversiegelte Grab. Warum der Kontrollraum so unnatürlich erhalten war? Niemand hatte damit gerechnet, dass es so aussehen würde. 3 Meilen tief unter dem Atlantik, in erdrückender Schwärze, lag der Kontrollraum des gefürchtetsten Schlachtschiffs des Zweiten Weltkriegs da, als wäre er in der Zeit eingefroren. Nicht zerstört, nicht vom Meer verschlungen, sondern unheimlich gut erhalten. Das bloße Licht des Tauchboots strich über Wände, die mit einer Art bernsteinfarbenem Teer überzogen waren. Kabel hingen noch immer wie Adern herab. Rost bedeckte den Boden, ja, aber der Raum war nicht eingestürzt wie das Innere der Titanic. Etwas hielt diesen Ort versiegelt, konserviert, und dieses Etwas war Öl. Dickes Hydrauliköl. Es stellte sich heraus, dass in dem finalen Chaos die Maschinen der Bismarck gerissen waren und dieses Öl in den Kontrollraum geflossen war, wo es alles wie ein Leichentuch überzog. Der Druck dort unten, fast 7000 Pfund pro Quadratzoll, praktisch kein Sauerstoff mehr. Kombiniert mit der eisigen Kälte der Tiefsee des Atlantiks ergibt das eine natürliche Mumifizierungskammer. Das ist keine Übertreibung. Dr. Joe McInnes, ein Tiefseespezialist, der bei frühen Tauchgängen beraten hat, sagte sogar, die Umgebung sei lebensfeindlich, aber todesfreundlich. Alles Organische war in Öl getränkt und vom Sauerstoff abgeschnitten. Leder verrottete nicht, Papier zerfiel nicht, sogar die Tinte im Notizbuch war noch lesbar. Aber es wird noch seltsamer. Warum war der gesamte Kontrollraum so erhalten und nicht andere Teile des Schiffs? Die Offizierskabinen verschwunden, das Deck zerstört, aber die Admiralsbrücke irgendwie geschützt? Manche Taucher glauben, es war kein reiner Zufall, dass es nicht nur Öl und Druck waren, die die Natur walten ließen. Sie meinen, die Bismarck sei so konstruiert gewesen, ihr ganzes Layout, ihre Architektur, dass das Öl genau in diesen Raum geleitet wurde, als wäre er als versiegeltes Gewölbe geplant. Und ratet mal, das passt zu einer anderen Theorie. Es gibt Gerüchte, nie bestätigt, aber auch nie ganz widerlegt, dass bestimmte deutsche Schlachtschiffe mit Crash-Vaults gebaut wurden, um Geheiminformationen im Falle eines Sinkens zu schützen. Denkt mal darüber nach. Ein so großes, so geheimes Kriegsschiff, vollgepackt mit Nazi-Technologie und verschlüsselten Kommunikationsmitteln, würde da niemand planen, das innere Heiligtum zu schützen? Camerons Team hat zwar keinen Safe gefunden, aber dieses Notizbuch, das gegen alle Wahrscheinlichkeit erhalten blieb, es verhielt sich, als wäre es in einem solchen Safe platziert worden. Und die Rusticles, diese seltsamen Rostzapfen, die an Wracks wachsen, haben diesen Raum gemieden, als wäre er tabu, als wüsste das Meer, dass es ihn nicht berühren darf.
Unerklärliche Geräusche, aufgezeichnet in der Nähe des Wracks. Sie wollten eigentlich nur Umgebungsdruckdaten aufzeichnen. 2013 schloss sich ein stilles, unterfinanziertes Meeresakustikprojekt einer geologischen Vermessungsmission in der Nähe des Mittelatlantischen Rückens an. Das Ziel? Die Ausbreitung von Unterwasserschall für U-Boot-Forschung untersuchen. Nichts Aufregendes. Einfach ein Hydrophon-Array in der Nähe bekannter Wrackstellen absetzen, darunter natürlich auch die Bismarck. Sie rechneten nicht damit, überhaupt etwas zu hören. Das Wrack war ein versiegeltes Grab, seit über 70 Jahren unberührt. Aber dann passierte es. Ein Geräusch. Der leitende Forscher beschrieb es als unnatürliche Sonarblüte, die alle 3 und 43 Sekunden pulsierte. Kein Walzgesang, keine Schraubengeräusche und es passte zu keiner bekannten seismischen Aktivität oder tektonischen Verschiebung. Noch unheimlicher, das Geräusch kam nicht vom Meeresboden. Es hallte direkt aus dem Bereich rings um die Bismarck wieder. Zuerst dachten sie an einen Fehler, eine Fehlfunktion der Ausrüstung, vielleicht Rückkopplung von einem der Vermessungsdrohnen. Aber sie spielten es auf 3 verschiedenen Systemen ab. Dasselbe Ergebnis. Also schickten sie die Daten an einen Experten, Dr. Enzo Rinaldi, einen italienischen Akustikphysiker, der für die NATO an Marinesonar gearbeitet hat. Seine Analyse? Die Frequenzkurve deutet auf einen mechanischen Ursprung hin, aber sie ist fragmentiert. Sie steigt an, fällt dann ab, als würde sie durch eine zerbrochene Kammer hin und her geworfen. Fast so, als würde etwas Metallisches da unten sich bewegen oder resonieren. Moment, bewegen? Die Bismarck bewegt sich doch nicht, oder? Und genau hier wird es wirklich haarsträubend. Jedes Mal, wenn die Hydrophone näher an den Kontrollturm herangeführt wurden, genau jene Brücke, wo das erhaltene Notizbuch gefunden wurde, wurde das Signal klarer, lauter. Aber nur für ein paar Minuten. Dann verschwand es. Totale Stille. Manche nennen es einen Phantomping, andere einen letzten Nachhall aus den internen Systemen des Schiffs, der irgendwie über Jahrzehnte hinweg nachhallt, eingeschlossen in versiegelten Lufttaschen, Druckkammern oder verdrehten Leitungen. Aber die fantasievollere Theorie lautet, die Bismarck hat noch nicht aufgehört zu sprechen. Einige glauben, die Geräusche hängen mit dem zweiten Notizbuch zusammen, mit dem verschwundenen Sender oder sogar mit dem bizarren Kompass, der nicht nach Norden zeigte. Eine Randtheorie behauptet sogar, das Schiff habe einen signalbasierten Prototypen an Bord gehabt, der autonom arbeiten sollte. Und der feuert jetzt noch immer ins Nichts, wie ein Geist, für den niemand mehr da ist, der zuhören könnte. Die Uhr, die im falschen Moment stehen blieb. Sie hätten es fast übersehen. Im Schatten einer zerbeulten Schottwand, halb im Schlamm vergraben und von herabhängenden Kabeln umgeben, hing ein wandmontiertes Marinechronometer, eines von mehreren, die dazu dienten, den gesamten Betrieb der Bismarck zu synchronisieren. Man hätte erwartet, dass es nach einem Sturz aus 3 Meilen Tiefe zersplittert oder bis zur Unkenntlichkeit verrostet wäre. Aber unglaublicherweise war das Glas noch intakt. Und noch unheimlicher, die Uhr war stehen geblieben. Die Zeiger erstarrt bei 10:16 Uhr morgens. Jetzt kommt der Haken. Alle historischen Aufzeichnungen besagen, dass die Bismarck gegen 10:39 Uhr sank. Das sind 23 Minuten Unterschied, eine Lücke, die nicht existieren dürfte. Marinechronometer sind dafür gebaut, extreme Belastungen auszuhalten. Sie waren für die Schiffsnavigation bis auf die Sekunde genau entscheidend. Wenn der Aufprall oder der Druck die Uhr gestoppt hätte, müsste sie beim Aufschlag auf dem Meeresboden stehen geblieben sein. Aber diese Uhr war bereits vorher stehen geblieben. Und es war nicht nur diese Uhr. Eine Taschenuhr, die bei einer früheren Expedition in einem Spind eines Besatzungsmitglieds gefunden wurde, war ebenfalls auf 10:17 Uhr eingefroren. Verschiedener Ort, derselbe Einfrierpunkt. Welches Ereignis bringt Zeitmesser in getrennten Abteilungen dazu, fast zur gleichen falschen Zeit stehen zu bleiben? Manche vermuten eine gewaltsame innere Druckwelle, vielleicht eine versteckte Explosion, die das Schiff um 10:16 Uhr von innen erschütterte, Systeme beschädigte und Zeitmessmechanismen zerschlug, lange bevor es den Meeresboden erreichte. Aber es gibt eine noch wildere Theorie, die von Tiefseeentdeckern geflüstert wird, die das Wrack besucht haben. Sie sprechen von elektromagnetischen Anomalien rund um die Bismarck. Verrückte Störungen der Tauchbootsensoren, Kompassabweichungen, seltsame Blips auf dem Sonar. Sogar Camerons ROV-Protokolle verzeichneten kurzzeitige Telemetrieausfälle, wenn sie bestimmte Bereiche des Kontrollraums passierten, wie tote Zonen für Elektronik.
Könnte diese Zeitverzerrung der Beweis für einen massiven elektromagnetischen Impuls sein? Ein Ausbruch elektromagnetischer Energie, der empfindliche Bauteile, einschließlich Zeitmesser, in einem einzigen präzisen Moment grillte? Und hier kommt der entscheidende Punkt. Manche Forscher knüpfen das an den verschwundenen Sprachsender. Wenn die Bismarck wirklich frühe verschlüsselte Technologie beherbergte, könnte sie experimentelle Energiequellen gehabt haben? Etwas Instabiles? Etwas, das ein letztes Mal hochfuhr und dann für immer dunkel wurde? Ein vergessenes Fragment, das nicht existieren sollte. Alle reden vom Notizbuch, dem ölig versiegelten Wunder, das Druck, Feuer, Salzwasser und Logik trotzte. Aber fast niemand spricht über die zweite Seite. Sie wurde nicht 2002 gefunden. Sie stammt nicht von Camerons berühmtem Tauchgang. Sie tauchte still und fast heimlich fast ein Jahrzehnt später auf, 2011, während einer umstrittenen, nicht genehmigten Expedition eines norwegischen Bergungsteams. Und das, was sie mitbrachten, hätte niemals das Meer verlassen dürfen. In einer privaten Sammlung des Deutschen Schifffahrtsmuseums in Bremerhaven soll eine einzelne, vom Wasser verzogene Seite geborgen worden sein, aus einem korrodierten Leitungsschacht in der Nähe der Offiziersmesse. Nicht konserviert wie das erste Notizbuch, nicht in Öl eingehüllt, aber dennoch irgendwie lesbar, als hätte jemand sie in Eile dort hineingestopft, um sie zu verstecken. In einer privaten Sammlung des Deutschen Schifffahrtsmuseums in Bremerhaven soll eine einzelne, vom Wasser verzogene Seite geborgen worden sein, aus einem korrodierten Leitungsschacht in der Nähe der Offiziersmesse. Nicht konserviert wie das erste Notizbuch, nicht in Öl eingehüllt, aber dennoch irgendwie lesbar, als hätte jemand sie in Eile dort hineingestopft, um sie zu verstecken. Die Handschrift ist fast identisch mit dem ersten Journal. Dieselbe zittrige gotische Schrift, dieselbe Tinte, die in die Fasern verblasst. Aber das hier war kein Logbuch, kein Eintrag, es war eine Warnung. 4 Worte standen oben quer über die Seite, wieder und wieder geschrieben wie ein panisches Mantra. Sie warten unter dem Kiel. Kein Datum, keine Unterschrift, nur diese unheimliche Phrase, immer wiederholt. Forscher versuchten, es kleinzureden, vielleicht Seemannsaberglaube, Kriegsparanoia, jemand, der unter dem Druck zusammenbrach. Aber hier wird es bizarr. Die Seite zeigte Salzwasserflecken, die mit Tiefen von über 4500 Metern übereinstimmen, aber kein Biofilm, keine Bakterien, keine Rostzapfenreste, kein Verfall. Eine Anomalie, die man erwarten würde, wenn das Objekt geschützt war oder erst kürzlich freigelegt wurde. Also bleibt die Frage, hat jemand es geborgen und wieder in Umlauf gebracht? Oder lag es in einem Fach, das erst vor kurzem durch Strömungsveränderungen oder Strukturversagen zusammengebrochen ist? Noch seltsamer, 2014 tauchte in einem deutschen Militärforum ein Dokument auf, das andeutete, dass U-556, ein U-Boot in der Nähe, während der letzten Stunden der Bismarck eine letzte verschlüsselte Übertragung auffing. Unvollständig, unentzifferbar und mitten im Satz abgebrochen. Im Logbuch des U-Boots stand nur ein einziges Wort daneben: unbeahnt, unbekannt. Könnte diese Seite die Fortsetzung jener Nachricht sein? Hat die Bismarck versucht, jemanden oder alle vor dem zu warnen, was unter ihr lauerte? Und wer sind sie? Britische Schiffe? U-Boote oder etwas völlig anderes? Die versiegelte Luke? Niemand kann es erklären. Der Großteil des Wracks der Bismarck sieht genau so aus, wie man es nach einer brutalen Seeschlacht und einem Sturz aus 4780 Metern Tiefe erwarten würde. Verdrehtes Stahl, eingestürzte Decks, herausgesprengte Schottende. Aber es gibt einen Teil des Schiffs, der sich weigert, sich wie der Rest zu verhalten. Eine einzelne Luke, direkt unter dem Kontrollraum gelegen, ist immer noch fest verschlossen. 2019 schickte eine französisch-deutsche Gemeinschaftsexpedition eine neue Generation von Tiefwasserdrohnen, ausgestattet mit ultrapräzisen Manipulatoren und hochauflösender Sonar-Mapping-Software, in bisher kaum erkundete Bereiche des Wracks. Sie scannten den sogenannten Kompartiment D3, einen Zugangskorridor, von dem Gerüchte besagen, er verbindet den privaten Planungsraum des Admirals mit einem inzwischen eingestürzten internen Tresorraum. Und da war sie, eine kreisrunde Schottluke, im Vergleich zum Rest des Schiffs makellos. Keine Explosionsspuren, keine strukturellen Beschädigungen. Sogar der Verschlussmechanismus war unberührt.
Tatsächlich zeigten Laservermessungen, dass die Druckdichtungen immer noch perfekt ausgerichtet waren. Die Luke war luftdicht. Jetzt mal einen Moment innehalten. Diese Luke befand sich nur Meter entfernt von der Stelle, wo das erste Notizbuch gefunden wurde. Direkt unter der Position der fehlenden Halterung für den Sprachsender. Und dennoch, nach fast 8 Jahrzehnten unter fast 7000 Pfund Ozeandruck pro Quadratzoll, hat sich diese eine Tür keinen Millimeter bewegt, ist nicht verbogen, nicht gerissen. Warum? Hier wird es richtig seltsam. Die Drohne versuchte, mit einem bodendurchdringenden Sonarimpuls ins Innere zu schauen. Was zurückkam? Eine verschmierte, hohle Kammer, aber nicht leer. Kein klares Signal über den Inhalt, nur eine dichte, metallische Dämpfungsanomalie. Manche Ingenieure spekulierten, es handele sich um einen verstärkten Behälter. Andere flüsterten etwas weitaus Seltsameres, eine Faraday-Käfigkonstruktion. Sie wissen schon, die Art, die elektromagnetische Felder blockiert. Das warf eine völlig neue Theorie auf. Wurde hier drinnen etwas abgeschirmt? Etwas Sensibles, Experimentelles, Gefährliches? Ein freigegebenes deutsches Marineschema deutet auf ein Kompartiment genau an dieser Stelle hin, mit dem Codenamen Project Sapphire. Keine Beschreibung, nur der Name. Und jetzt kommt der Hammer. Das Team hatte die Werkzeuge dabei, um sie zu öffnen. Mikrotrennschneider, Schneidarme. Sie hätten sie aufbrechen können. Aber sie taten es nicht. Die Bismarck gilt als Kriegsgrab und steht unter dem Schutz internationalen Rechts. Das Aufbrechen dieser Luke hätte die Vereinbarungen verletzt und vielleicht etwas aufgestört, das besser für immer versiegelt bleibt. Klicken Sie auf die Karten auf dem Bildschirm. Der rote Lichtschein. Er dauerte weniger als 4 Sekunden. Während eines der letzten Tauchgänge von James Cameron im Jahr 2002, speziell Tauchgang 17, laut archivierten Protokollen, erkundete das ferngesteuerte Fahrzeug Jake einen schmalen Gang hinter der Kommunikationszentrale, nur wenige Meter von der Stelle entfernt, wo der verschwundene Sprachsender hätte sein sollen. Das Team an Bord des Mutterschiffs beobachtete den Live-Feed des AOV, überwachte Sonar, Lichtverhältnisse und Kameradiagnosen. Alles lief reibungslos. Und dann plötzlich flammten die Monitore rot auf. Ein schwaches, gedämpftes Leuchten, wie ein schwacher Fackelschein, erschien am Ende des Gangs. Keine Funken, kein externes Licht vom AOV selbst, nur eine blasse rote Kugel, die in der Nähe der Decke im Wrack schwebte. Jakes Infrarotkamera registrierte einen lokalen Wärmeanstieg von 2 Grad Celsius. Kaum etwas, aber eine Anomalie genug für ein Schiff, das seit über 60 Jahren eiskalt daliegt. Das Licht flackerte, pulsierte und verschwand dann. Keine Wärme mehr, kein Schein, nur wieder Dunkelheit. Natürlich ging das Team zuerst von einem Linsenreflex oder einem Kamerafehler aus, bis sie das Rohvideo zurückspulten und erkannten, dass die Reflexion auf dem umliegenden Metall sichtbar war. Mit anderen Worten, es war kein Software-Glitch. Etwas leuchtete dort unten wirklich. Dieses Detail schaffte es nie in die öffentliche Dokumentation. Zu spekulativ, zu seltsam. Aber es landete in den internen Tauchberichten. Ein Ingenieur schrieb anonym in einem Post-Dive-Memo: Was auch immer es war, es verhielt sich nicht wie ein elektrischer Funke. Es verweilte. Es bewegte sich. Und hier kommt der Hammer. In den Wochen nach diesem Tauchgang berichteten mehrere ROV-Operatoren von plötzlichen Magnetometerstörungen, sobald sie sich diesem Gang wieder näherten. Kompassabweichungen, elektrische Zuckungen und, am beunruhigendsten, Batterieentleerung. Vollgeladene Akkus fielen in Minuten auf 0. Ein Operator scherzte sogar, die Bismarck habe ihren eigenen elektromagnetischen Herzschlag. Dieser Gang übrigens verbindet den Kontrollraum mit dem Rudersteuerungssystem, genau jenem System, das durch den britischen Torpedo blockiert wurde. Der Treffer, der das Schiff in den tödlichen Kreis zwang, genau der Ort, von dem Überlebende schworen, er sei von innen sabotiert worden. Also, was war dieses Licht? Ein Energieleck? Ein zerfallender Kondensator, der nach Jahrzehnten ein letztes Mal zündete? Oder etwas anderes? Etwas, das durch die Anwesenheit des ROV reaktiviert wurde? Vielen Dank fürs Zuschauen. Viel Spaß! Klickt auf eine der Karten auf dem Bildschirm, um ein weiteres Video anzusehen. Vergesst nicht, den Kanal zu liken und zu abonnieren.